I'm John, electrician, 15 years on the line. Mounting, wiring, panels, everything's fine. ESP, I switch on, router I configure fast, Windows install quick, power in my hands at last. Lighting up the dark, pulling networks through fires. Relay clicks, the world wakes in a blaze, electricity in my veins, my work sets the phase. Ich bin John Elektriker, 15 Jahre dabei. Montage, Verkabelung, Schaltschränke. Alles klar, kein Schrei. ESP einschalten, Router schnell konfiguriert, Windows blitzschnell installiert, Strom in meinen Händen spüre ich hier. Licht entzünd ich, Netz zieh ich durch die Dunkelheit hinaus. Relais klickt, die Welt erwacht im hellen Schein, Strom in meinen Adern, Arbeit pulsiert in mir hinein.